Salze willkommen zu einem neuen Video. Heute geht es Frag Gamerin. Und ja, vergessen nicht zu abonnieren und gebt doch ein Like, wenn es euch gefallen hat. Und vergessen nicht, wir haben einen Instagram-Account, da könnt ihr euch da folgen. Und da posten wir Sachen wie Behind the Scenes oder andere Sachen. Posts, Memes. Gut, okay, kommen wir zur ersten Frage. Burger King oder McDonald's? Burger King. Ja, Burger King, also keine Ahnung, ist grad, jetzt hier im Wallis jetzt ja einer, hat gerade einen, auf dem Wallis jetzt schon lange einen, aber das Fisch hat gerade einen aufgemacht und das ist gerade näher, da kann man eher gehen, wo es kommt. Und ja, das ist schon etwas anderes als McDonald's, mal eine andere Auswahl, finde ich. Also ich finde das, echt, da isst man gut. Mac isst man auch gut, aber im Burger King verkaufst du bessere Gurken. Gurken auf Burger. Von ersten Tag an, ich habe Gurke gegessen. Da ist meine Lieblingsgemüse. Gute Frage. Also in der Kindheit nur Burger King gehabt hier in der Schweiz und halt jetzt gerade vor im August? Nein, nicht im August. Ich weiß nicht mehr genau. Einfach so September, Oktober, ich weiß nicht genau. Einfach August, September, Oktober, da umeinander ist der Burger King kurz viel. Jetzt zwiegespalten. Also ja, hier jetzt, wenn ich mich wirklich muss entscheiden, war's aber, ich weiß es nicht. Ah, schwierig, schwierig. Das Geile ist beim McDonald's, der CBO, ist einfach so der Kindheitsburger gewesen, geilste Burger, was es gibt. Aber im Burger King hast du so mehr Auswahl, mehr Variationen. Oder auch scharf und sie, wenn du Lust hast auf scharf. Ich weiss ehrlich gesagt gar nicht, was. Ist beides geil. Ich sag Burger King. Ich geh zu Burger King, definitiv. Nein! Da ist McDonald's. Für mich persönlich muss ich sagen, ich finde beides ganz okay, aber ich finde es nicht Burger King wäre besser oder Mac wäre besser. Ich finde beides so gleicher Abend eigentlich. Ist Coop-Streaming geplant? Ich habe jetzt schon die Frage, die Antwort vergessen. Wir haben die schon mal gestellt, was ist Coop-Streaming? Nach meinem Wissen ist Coop-Streaming, dass beide zusammen den streamen und nachher geben die an, ja, streamen mit denen da und nachher kann man beide Streams gleichzeitig anschauen. So habe ich das verstanden. Ich weiß nicht, wie es schon wieder die andere erklärt kann, aber ich würde jetzt mal sagen, ja, aber nicht von meiner Seite aus eventuell. Also ich bin, oder doch. Ich kann es nicht sagen. Das müssen wir mal im Plenum zusammen anschauen, ob das mal in Frage käme oder nicht, oder weiss nicht was. Und ja. Weil einerseits ist es auch abhängig von unseren PCs bzw. Laptop, wo wir nun unterwegs sind, weil die halt das vielleicht nicht so gut können verarbeiten und andererseits auch noch die Internetverbindung, die bei mir mal sehr, ja, ein bisschen spinnend wird. Aber wir schauen das im Plenum mal an und vielleicht kommt das, vielleicht nicht, aber bis jetzt laufen die Streams nur beim Pedro und ja. Also momentan geplant ist nicht, aber es wäre natürlich eine Alternative, die man auch könnte machen. Und ja, müssen wir mal schauen, wie das funktioniert, weil momentan streamt halt nur der Pedro. Weil ihm, also, wir halt das beste Equipment haben und so und ihm das gut geht. Und mir und Freddy funktioniert momentan irgendwie so. Aber ja, für die Zukunft mal ja. Verlieh? Ich weiss nicht genau, wie das ablaufen könnte. Aber zu unserem Twitch-Kanal, Twitch-Streaming und so, ich glaube, wir machen da in Zukunft ein bisschen mehr. Und da werden wir dann unsere Gaming-Sachen machen. Ja, zum Beispiel haben wir die Elgato Game Capture gekauft. Da kann man dann darüber die Playstation noch streamen. Das besser wo vorher, wo intern bei der Playstation und ja. Nächste Frage ist, wie viele Sprachen kennt ihr und welche? Ich kann Deutsch. Ich kann Walliserdeutsch, ich kann Englisch, mehr oder weniger. Ich kann Französisch überhaupt nicht, aber habe ich mal gelernt. Italienisch habe ich auch mal 2 Jahre gehabt. Und ja, das sind, glaube ich, alle Sprachen, die ich so mehr oder weniger kann. Jetzt. Also, ich kann Walliserdeutsch, ich kann Hochdeutsch, je parle français un piccolo italiano, oder wie man mal sagt, parle italiano. Yo hablo español, weil ich aus Venezuela komme. I can also speak English to you. Ja, nee, kann ich, glaube ich, nicht. Nein. Aber interessant wäre noch Japanisch. Aber ja, dafür habe ich keine Zeit. Also ich habe fünf Sprachen, beziehungsweise viereinhalb, wie wer es immer kann anschauen. Und zwar sind es Philippinisch, Deutsch, das sind meine Muttersprache, was ich recht gut beherrsche, würde ich jetzt mal sagen, es ist Englisch. Und dann jetzt geht, ich hätte es am Anfang nur mit vier beantwortet, aber da ich jetzt unten noch im Welschen bin, im Unterwallis, und da Französisch lernen tue und das jetzt ja recht gut beherrschen kann, würde ich jetzt das mal eu dazu zählen. Und was halt eher ein halb ist, weil ich kein Vokabular habe, aber ich verstehe es nur easy gut, war Italienisch. Gibt es ein Mega-Projekt? Also ja, im Dezember, Ende Dezember, gibt es da zwei größere Projekte, wo wir ja, ein bisschen mehr müssen recherchieren, wo wir mehr müssen vorbereiten. Und ja, also wir freuen uns, das dann durchzuführen, und wir sind auch voll dahinter. Und ja, es sind zwei Stück sogar geplant für diesen Monat. Und ja, was da genau geplant ist, seht ihr ja dann. Und ja, ich freue mich darauf, es wird gut. Was heisst das Megaprojekt? Das ist Definitionssache. Aber abonniert doch diesen Kanal, dass ihr nichts verpassen wollt. Weil im Dezember, also wir sind ja jetzt schon im Dezember, aber gegen Ende Dezember kommt schon etwas Gutes raus. Weil, ja, ich will nicht, ich will nichts spoilern, aber abonniert diesen Kanal, dass ihr nichts verpasst. 100 Chat, 100 Chat. So, das ist gesehen mit diesen Fragen. Wenn ihr mehr von diesen Videos wollt, dann klickt euch auf Abonnieren und vergesst nicht, das Glocke draufzudrücken. Ein Like wäre geil. Und wir haben einen Instagram-Account. Folgt uns doch da, wenn ihr nichts wollt verpassen, von Stories bis hin zu Behind the Scenes, bis hin zu Bilder. Posts. Ja. Sante Gregene.